begrüße zurück zu Mass Effect 2. Heute ist der 21.9. um 0:22 Uhr. Genau, also hallo aus der Vergangenheit. Wir werden uns nun wieder ein klein wenig dem Spiel widmen. Wir haben noch einiges zu tun. Wenn ich mich recht entsinne, wart einmal kurz, wir werden mal schauen, vielleicht haben wir da schon alles angebaut. Ja. Da hätten wir schon so ziemlich alles angebaut, wie du siehst. Muss ich selber erst wieder reinkommen. So. Sonde unterwegs. Perfekt. Ich glaub, da haben wir alles angebaut soweit. Jetzt schauen wir da nochmal schnell durch. Wen müssen wir jetzt helfen? Zaeed. Okay, das ist der nächste Begleiter. Schlamm, Schweiß und Sporen. So beschreiben Söldner der Blue Suns den Planeten, auf dem ihre Organisation gegründet wurde. Die üppige Gartenwelt ist bekannt für ihr ausuferndes Pflanzen- und Pilzleben in einem spektakulären Dschungelgebieten auf einem Großteil ihrer acht Kontinente. Trotz ständiger Probleme mit Verrottung und Rost zieht Zorya Investoren und Unternehmen aus der gesamten Galaxie an, weil nur bisher ein Bruchteil der Ressourcen ausgebeutet wurde. Die Blue Suns dominieren den Sicherheitsmarkt auf Zorya so sehr, dass die Bewohner das Ganze schon nicht mehr als Monopol betrachten, sondern eher als Eroberung durch ein Regime. Ich siech eam so ein bissl als, wart einmal. Normal, Disruptor, bla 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 bla. Oh, wir haben noch so viel zu machen. Den Zaeed schätz ich als Charakter in die Richtung Garrus ein. Ja. Und nein, diesen Charakter kenne ich nicht. Die Raffinerie. Bringe mich in die Kommunikation der Blue Suns. Bleiben Sie in der Nähe und Vorsicht vor Hinterhalten. Ich hab jetzt schon so lang nimmer gespielt, ich muss. Keine Ziele mehr. Okay, das war das. Das war das. Ah, jetzt bin ich richtig. Einheit Bravo, in Ihrer Nähe ist ein Shuttle gelandet. Sehen Sie sich das an. Los geht's. Bleiben Sie in der Nähe. Mei Putzig. Ich hoff, ich muss net anschießen. Bleib brav. In den Rücken geschossen und verrotten lassen. Eindeutig Vidos Handschrift. Rücken wir weiter vor. Ja, natürlich machen wir das, Alter, wenn du schon so bestimmend bist, du. Du Schabracken. Hä? Ah, da oben. Kommando an Bravo. Position einnehmen. Diese Leute sind vermutlich keine Flüchtlinge. Na, da wird's jetzt gleich krachen. Wie bei die Krocha. Meldung an Basis. Bewaffnete Eindringlinge am südlichen Checkpoint. Das müsste ihre Panzerung durchdringen. Und unten bleiben. Ich liebe dieses Gewehr. Ja, das denk ich mir. Garrus, das ist genau deins. Ich mag ihn. Au! Ja, sorry, ich muss wieder a bissel einikommen. Verstärkung ist unterwegs. Wir geben Ihnen Deckung. Nicht nachlassen! Setzen! Au! Brauch andere Waffen. Was nemmen mer denn? Ich weiß gar nix mehr. Volle Deckung. Protokoll 10. Ihre Kinetischen unten halten. Mann am Boden! Feuere Betäubungsschuss ab! Feuer frei! Und unten bleiben. Ich weiß gar nix mehr. Die werden da draußen in Stücke gerissen. Das täuscht nur. Setzen! Den habe ich weggeputzt. Sehr brav. Zurück! So, jetzt schauen mer nochmal durch. Was hammer da alles? Die Schrotflinten, das Kollektorensturmgewehr, Präzisionsgewehr und den Kollektorenpartikelstrahler. Wir probieren die nochmal. Ja, sorry, ich brauch wieder a bissel. Entschuldigung. PDA. Da. Müssen wir hin? Steuerung der Brücke aktivieren. Hier ist Commander Santiago. Wer flieht, solange die Eindringlinge noch leben, den töte ich höchstpersönlich. Und jetzt kommen Sie verdammt noch mal zurück! Vido. Klingt, als hätte er sich nicht verändert. Ich habe das Gefühl, Sie haben eine Vorgeschichte mit diesem Vido. Der war schon ein sadistisches Schwein, als wir die Blue Suns gegründet haben. Die Suns sind nach seinem kleinen Coup vor 20 Jahren nur noch übler geworden. Also ja, wir haben eine Vorgeschichte. Warum hat mir niemand gesagt, dass Sie die Blue Suns gegründet haben? Weil es keiner weiß. Vido hat mich aus den Unterlagen getilgt. Er war für den Schreibkram zuständig, ich für die Männer. Hat eine Weile wirklich gut geklappt. Dann hat Vido entschieden, Batarianer einzustellen. Billigere Arbeitskräfte, hat er gesagt. Verdammte Terroristen, habe ich gesagt. 20 Jahre. Ziemlich lange Zeit, um einen Groll zu hegen. Einen Groll? Vido hat meine Männer gegen mich aufgehetzt. Er hat sechs von ihnen bezahlt, mich festzuhalten, während er mir eine Knarre an den Kopf gehalten und abgedrückt hat. Seit 20 Jahren sehe ich dieses Schwein jedes Mal, wenn ich die Augen schließe. Jedes Mal, wenn ich ein Ziel anvisiere. Jedes Mal, wenn ich einen Schuss höre. Das ist kein verdammter Groll. Sie haben einen Schuss in den Kopf überlebt? Ja. Und Sie haben die Zerstörung Ihres Schiffs überlebt. Wenn man stur genug ist, kann man fast alles überleben. Wut ist ein verdammt gutes Schmerzmittel. Ja, Wut kann einen auch zerfressen. Wir sollten lieber aufbrechen. Sie sind beim südlichen Zugang. Alle Einheiten zum Torhaus. Jetzt! Sie wissen, dass wir hier sind. Na los, komm schon, du Hurensohn! Muss das sein? Immer diese Beleidigungen. Was kann denn die Hur dafür? Was? Einheiten Charlie Delta, beim Torhaus sammeln. Ach du meine Güte, das wird jetzt lustig. Entschuldigung. Zaeed Massani, Sie haben mich endlich gefunden. Vido. Machen Sie keine Dummheiten, Zaeed. Ich habe eine ganze Armee blutrünstiger Mistkerle hinter mir, die bereit sind, für mich zu sterben. Wissen Sie was? Versuchen Sie's. Geben Sie meinen Männern einen Grund, Sie wie einen Hund abzuknallen. Mal wieder. Was war das? Kurzsichtig geworden, alter Freund? Brenn, du Schwein! Das war Ihr Todesurteil, Massani. Was zum Teufel machen Sie da? Öffnen Sie das Tor. Wir sind hier, um diese Leute zu befreien. Warum zum Teufel wollen Sie die Raffinerie in die Luft jagen? Ich bin hier, um Vido Santiago zu töten. Wenn ich Ihnen bei Ihrer Mission helfen soll, sorgen Sie lieber dafür, dass der Kerl heute stirbt. Bleiben Sie bei Ihrem Auftrag, Zaeed. Sonst haben wir ein Problem. Ich glaube, das haben wir schon. Ich will Vido tot sehen, Shepard. Koste es, was es wolle. Tötet sie! Ach ja. Das passiert zum Beispiel, wenn zwei Sturköpfe aufeinandertreffen. Das erinnert mich an was. Naja. Ja, es gibt Dinge, die verstehst du erst dann, wenn eine gewisse Zeit vergangen ist. Ich würd sagen, der ganze Scheiß fliegt uns bald einmal um die Urwascheln. So, bitteschön. Shepard. Hilfe! Wir sind eingesperrt! Wir kommen nicht zu den Gasventilen, um sie abzudrehen! Hier fliegt gleich alles in die Luft! Keine Zeit. Vido ist wahrscheinlich schon bei den Shuttle-Docks. Vido ist verwundet. Er ist sicher nicht sehr schnell. Vido ist klug. Wenn wir den Leuten helfen, nutzt er die Zeit, um zu fliehen. Und wenn er flieht, gebe ich Ihnen die Schuld. Ach du Scheiße, Alter, das sind immer so Dinge. Wir sind hier, um diese Menschen zu befreien. Wir gehen rein. Ich wusste, das war ein Fehler. Wenn wir das machen wollen, sollten wir uns beeilen. Ach ja. Commander Shepard, der ist ungefähr gleich stur wie ich. Ich kann's nämlich auch ganz schön. Mama mia. Ja, danke, Spiel. Na. Ich hab's vermisst. Irgendwie. Aber ich merk mir nix mehr. So. Ach du Scheiße. Na, wenigstens muss ich da kein Rätsel lösen, weil das tät mich komplett aus dem Konzept bringen. Warte mal. Wollt ich jetzt irgendwo was übersehen? Aha. Da wird Shepard zum Installateur. Ei, ei, ei. Die Türen gehen erst auf, wenn das Feuer gelöscht ist. Wir werden sterben! Aber halt doch, halt doch das Maul. Ja, wenn Shepard nicht unbedingt wieder eine auf die Fressen kriegt, bestimmt. Das könnte sich noch als nützlich erweisen. Na wirklich, Shepard, du bist ein Wahnsinn. Mädel, wenn ich die net hätt, tät ich glatt vergessen, was ich da spiel. Ja, pfiat euch. Ihr Schleimscheißer. So da. Hä? Ah, da. Ich bin richtig. Noch. Das könnte nützlich sein. M. Oh. Na, dann schauen wir mal, was dieses gute Stück kann. Ja, ich nehm auch Deckung. Von hinten. Dann wirst du analysiert. Was? Ich gehe rein. Feinde voraus! Boah! Boah, ist das geil! Unser Shepard. Da hat doch jemand Kapitalismus gespielt. Waffenspind, ist da irgendwas? Energiezellen, dankeschön. Da bin ich falsch. Hab ich irgendwo was übersehen? Na, war eh richtig. Also ab und zu weiß das Spiel auch net, wo's mich hinleiten will. Wer mir Massanis Kopf bringt, kriegt mit dem nächsten Gehalt einen fetten Bonus. Nur einen? Ich will drei. Sie haben Shepard mitgebracht und haben doch keine Chance. Aufpassen! Ich hab Ihnen Ihre Blues Hands genommen, ich hab Ihnen Ihr Leben genommen. Und jetzt nehme ich es Ihnen erneut. Ach du meine Güte. Auf die Knie, Zaeed. Vielleicht vergesse ich dann, dass das je passiert ist. Knie nieder und blas um Vergebung. Dann macht sie fertig! Lassen Sie den Loser sterben, Shepard. Sie können entkommen. Sie hätten nicht kommen sollen, Zaeed. Haben Sie etwa vergessen, mit wem Sie es zu tun haben? Mit einer Arschratte, ja. Und umgenietet. Zaeed, es ist soweit. Boah! Ach du Scheiße, von sechs Seiten. Laden oder fortfahren? Ich probier mal laden. Na, warte mal. Jetzt kann ich den ganzen Scheiß nochmal machen, ich werd gleich narrisch. Na, net einmal. Wer mir Massanis Kopf bringt, kriegt mit dem nächsten Gehalt einen fetten Bonus. Nur? Sie haben Shepard mitgebracht und haben doch keine Chance. Ich hab Ihnen Ihre Substanz genommen, ich hab Ihnen Ihr Leben genommen. Und jetzt nehme ich es Ihnen erneut. Feuere Betäubungsschuss ab! Ja, du darfst alles machen, Zaeed, was du willst. Vielleicht vergesse ich dann, dass das je passiert ist. Lassen Sie den Loser sterben, Shepard. Sie können entkommen. Ah! Sie hätten nicht kommen sollen, Zaeed. Haben Sie etwa vergessen, mit wem Sie es zu tun haben? Der Treibstofftank löst sich. Schießen Sie darauf! Nicht machen Sie! Sehr gut. Schießen Sie das Ding ab! Oh. Oh. Feinde vor uns! Na, wirklich? Du bist ja so ein Schlaudödel. So. Einigkeit. Adrenalinstoß, Betäubungsschuss. Wahnsinnsschuss. Sehr gut. Meine Schilde sind unten. Ja, ich weiß, Shepard, ich hab's schon gemerkt. Geh mir nicht auf die Zwiebel. Setzen! 12 Uhr. Und unten bleiben. Feuere Betäubungsschuss ab! Du sollst alles, du darfst alles machen, Junge. Du darfst sogar die hieknien und um Vergebung pusten, lutschen, blasen, was weiß der Geier, was da halt grad einfällt. Mir ist das jetzt wurscht. Ach du meine Güte. Was machen wir jetzt? Achtung! Shit. Zielverfolgung. Aha, die KI ist wieder mal auf mich. Primärverteidigung offline. Das geht gleich hoch. Na, wirklich? Garrus, du bist ja so ein Schlaudödel. So eine mir innere, wahrhaftige, sonstiges halt. Wo müssen wir jetzt hin? Da hab ich. Ich glaub, da unten müssen wir hin, wenn ich mich jetzt nicht irre. Was soll man schon wieder bergen? Das ist ja ein reines Bergungsunternehmen. Naja. Diesmal nicht, Zaeed. Sie Hurensohn. Wir sehen uns in 20 Jahren. Sie haben mich gerade 20 Jahre meines Lebens gekostet. Bastard! Ah! Sie haben dieses Feuer gelegt, Zaeed. Da ist es nur gerecht, dass Sie darin verbrennen. Ach ja? Sie mich auch. Und jetzt los, bringen Sie mich aus diesem Drecksloch raus. Ach du Scheiße. Ihre Rache ist Ihnen wichtiger als die Mission. Wie kann ich sicher sein, dass Sie da sind, wenn wir Sie brauchen? Ich tue, wofür man mich bezahlt hat, Shepard. Aber erwarten Sie bloß nicht mehr. Jetzt lassen Sie die Spielchen und verschwinden wir hier. Ihnen sind Ihre eigenen Ziele wichtiger als die Mission. So läuft das nicht. Ich habe all die Zeit überlebt, indem ich mich um mich selbst gekümmert habe. Keine Zeit, mich um andere Leute zu sorgen. Sie sind jetzt Teil eines Teams, Zaeed. Wenn wir nicht alle an einem Strang ziehen, haben wir keine Chance. Vielleicht haben Sie recht. Ich bin noch nicht fertig mit Vido. Aber ich kann es lang genug vergessen, um Ihre Mission abzuschließen. Verschwinden wir hier. Geil. Ja, ja, ja. Genau. Was machen wir in der nächsten Aufnahme? Kurzer Augenblick. Tagebuch, genau. Die Sünden des Vaters. Thane, Samara, Liara müssen wir noch machen. Bist du deppert, schaut, was wir noch zu tun haben. Liara hat um Hilfe beim Hacken von Systemen auf Ilium gebeten, um an wertvolle Daten zu kommen. Nach dem Hacken eines Systems kann ein ungeschützter Serverknoten mit Liaras Maschine verbunden werden. Das Versteck des Shadow Broker. Miranda? Wir werden das ganze Pferd von hinten aufräumen, aufsäumen. Wir werden das nächste Mal die Kasumi machen. Ich hoffe, du hattest ein klein wenig Spaß. Wir werden dort einmal speichern. Und beim nächsten Mal machen wir die Kasumi. Bis zum nächsten Mal. Baba.